Von unserer Tage treten mehrere Zeichen auf den Markt, aber nur manche regieren als Meister, von Beispiel eine ikonische und berühmtes Zeichen von der Bekleidungsindustrie. Adidas. Adolf Dassler, besonders bekannt unter dem Namen Adi Dassler. Er ist am 3. November 1900 geboren. Das ist ein Sohn ein bayerischer Schuhmacher. Er hat am Anfang der 1920er Jahre mit der Herstellung von Sportschuhen begonnen. Im Jahre 1924 die Brüder Adolf und Rudolf Dassler haben die Firma Schuhfabrik der Gebrüder Dassler in Herzogenaurach bei Nürnberg gegründet, einer kleinen Stadt in Bayern, Deutschland. Die Brüder sind Eigentümer jeder Schuhhälfte und verwalten sie zusammen. Adolf ist für die Gestaltung der Schuhe verantwortlich und die Organisation ihrer Herstellung. Rudolf leitet den Verkauf in ganz Deutschland und schafft es sogar, sie zu exportieren. Ich habe sich in der Mission verpflichtet, den Athleten die bestmögliche Ausrüstung zu liefern. Im Jahre 1939 Hitler kommt zur Macht, die Rückkehren der Nationalsozialistischen Partei der Deutscharbeiter. Dann kam der Zweite Weltkrieg. Die Brüder Dassler wurden mobilisiert und gezwungen, ihr Unternehmen zu verhalten. Während dieser Periode muss das Unternehmen seinen Gruß an der auftragen der nazischen Armee. Während des Zweiten Weltkriegs ihre Frauen kümmern sich auf die Leitung des Unternehmens und von den Status der Ehefrauen und wurden sie Mitverwalterin. Am Ende des Krieges, nach einem Streit zwischen den beiden Ehefrauen der Brüder Dassler, ist es unmöglich geworden, die beiden Frauen zu versöhnen. Außerdem wird Rudi verdächtigt, zum Zeitpunkt, wo er bei den Alliierten gefangen genommen ein SS zu sein. Das war Adi diese Informationen an den Amerikaner gegeben. Die zwei Brüder beschlossen also später, das Unternehmen Schuhfabrik Gebrüder Dassler zu liquidieren und in zwei gleiche Teile zu teilen. Sie bauen Trennwände und die Räumlichkeiten zu spalten und die Maschinen zu teilen. Am 18. August 1949 Adolf gründet die Firma Adidas Sportschuhfabrik. Er arbeitet mit 47 Angestellten in der kleinen Stadt von Herzogenaurach. Der Name Adidas kommt von der Zusammenziehung von Adi und der ersten Silbe seines Familiennamens Das. Das Unternehmen wird beginnen, ein Modell an Fußballschuhe zur gleichen Zeit wie sein Zeichen abzulegen. Rudolf, der Bruder von Adolf, wird der Gründer der Sportmarke Puma. Sein Unternehmen befindet sich in der gleichen Stadt wie sein Bruder, Herzogenaurach bei Nürnberg, aber auf der anderen Seite des Flusses Urach. Die drei Streifen von Adidas, die ihm den Spitznamen die Marke mit den drei Streifen einbrachten, sind nicht nur ein ästhetisches Merkmal. In der Tat, Adolf Dassler bemerkt, dass die Schuhe, die an der Seite Streifen haben, hatten eine bessere Flexibilität. Fußball stand schon immer im Mittelpunkt der Bemühungen von Adidas, mit dem Wunsch zu expandieren und Bekanntheit zu gewinnen. Diese Schuhe werden berühmt seit 1954 in Bern mit dem Sieg der deutschen Fußballnationalmannschaft gegen die ungarische Fußballnationalmannschaft während des Finales die Fußball-Weltmeisterschaft. Die ungarische, die wäre auf einer langen Reihe von Unbesiegbarkeiten verlieren gegen Deutschen, die trugen Adidas Sportschuhe. Und es macht Adidas und seinen Gründer zu einem Begriff auf Fußballfeldern überall. In 1956 Adi schickte seinen Sohn Horst Melbourne Olympischen Spielen. Horst anbieten Ausrüstung für die Athleten. Es ist der erste moderne internationale Sportmarketingbetrieb.
1967, einer der ersten großen Vertreter. Franz Beckenbauer, Training Zang zum Modell, feierte sein Debüt und wurde das erste Bekleidungsstück für Adidas und eröffnete einen völlig neuen Markt für das Geschäft, die nur für seine Schuhe bekannt war. Im Jahr 1970 eroberte Adidas einen weiteren Bereich der Sportartikelbranche und stellte den offiziellen Ball für die FIFA-Weltmeisterschaft, den Telstar. Der Name deutet es an, der Ball so designt, um ihn im Schwarz-Weiß-Fernsehen besser sichtbar zu machen. Dies war der Beginn einer langjährigen Partnerschaft und seitdem hat Adidas für jede FIFA-Fußball-Weltmeisterschaft den offiziellen Spitzball geliefert. Von Herzogenaurach in die Welt. Im Lauf der Jahre eroberten die drei Streifen immer mehr Sportarten. Das zeigt sich auf mit den verschiedenen Athleten, die auf Adidas vertrauten, zum Beispiel die weltbesten Fußballspieler, wie die argentinische Nationalmannschaft, die Bergsteiger-Legende Reinhold Messner in Adidas-Schuhen, immer höhere Gipfel und Kunstturnerin Nadia Comaneci erzielt erstmals ein Perfektion. Adi Dassler starb am 16. September, kurz vor seinem 78. Geburtstag. Der Mann, der praktisch im Alleingang die Sportartikelbranche revolutioniert. Adi Dassler hatte ein persönliches Erfolgsgeheimnis-Komponent. Er traf sich mit Athleten, hörte aufmerksam zu und beobachtete ständig, was verbessert oder sogar erfunden werden kann, um ihren Bedürfnissen gerecht zu werden. Schön von Anfang und im Laufe der Jahrzehnte die Adidas-Vorgehensweise will nicht ändern. Mit ihm endete eine Dassler-Ära und es begann eine neue. Im Jahre 1960 Adi Dasslers Sohn Horst übernahm mit Hilfe seiner Mutter Käthe das Ruder. Er arbeitete weiterhin an der Entwicklung des modernen Sportmarketing. Horst übernimmt die Familienunternehmen und verwandelt es in ein stark multinationales Unternehmen. Horst hat das Adidas-System geschafft und stellte einflussreiche Männer an die Spitze des IOC, der FIFA oder des Internationalen Leichtathletikverbandes. Im Jahr 1987 stellte Horst Dassler plötzlich tot, 2 Jahre nach dem Ableben seiner Mutter Käthe. Im Jahr 1990 die Erben beschlossen, das Unternehmen zu verkaufen. Danach folgen mehrere CEOs, die teilnehmen an der Entwicklung des Unternehmens. Adidas Equipment wird eingeführt. Das neue Label steht für leistungsorientiert Schuhe und Bekleidung. Es stattet 12.000 Weltmeisterschaften, Beamte und Freiwillige aus, stattet die Schrittrichtung linienreicher aus und liefert zahlreiche revolutionäre Fußballtechnologien. Adidas bekam offizieller Sponsor der Frauenweltmeisterschaft 1999 in Vereinigten Staaten. Am 3. August 2005, durch ein freundliches Übernahmeangebot, Adidas zeigen seine Absicht an, dieses multinationale Unternehmen zu kaufen. Nach der Übernahme Adidas ersetzte Reebok als offiziellen Lieferanten von Uniformen und Kleidung für die NBA. In 2006 mit einem 11-Jahres-Vertrag, der auch den Ersatz und Aufwärmtrikots sowie die Aufwärmtechnik beinhaltet. Die Marke Reebok wird weiterhin ein globaler Marketingpartner der NBA sein und die Fähigkeit zur Entwicklung von Schuhen der Marke NBA beibehalten. Ashworth ist ein Golfbekleidungsunternehmen und am 14. Oktober 2008 wurde Ashworth von Adidas übernommen und wurde zu einer 100%igen Tochtergesellschaft von Adidas, komplementär zu den synthetischen Geweben von Adidas Golf Performance. Im November 2011 Adidas erwarb 510, einen US-amerikanischen Hersteller von Sport- und Outdoor-Schuhen, der aktiv sponsert Veranstaltungen, die sich auf die spezifischen Sportarten beziehen, für die ihre Produkte hergestellt werden.
Sportler und Profimannschaften, die Aufmerksamkeit auf ihre Produkte zu machen. 510 hat Spitzensportler wie die Profikletterer Dean Potter, Dave Graham, Ginger Garbrett, Sasha G. Julian, Tyler Longman und Harmon McKelly sowie die Mountainbiker Sam Hill und Nathan Rainey und die besten Sportler in anderen Sportarten rekrutiert. Am 5. August 2015 kauft Adidas Runtastic. Runtastic ist ein österreichisches Unternehmen für mobile Fitness, das mit mobilen Anwendungen, sozialen Netzwerken und Gamifikation-Elementen als eine logische Reaktion auf die quantifizierte Selbstbewegung traditionelle Fitness kombiniert. Sie entwickeln Aktivität-Tracking-Anwendungen, Außen-, Innen- und Fitness, vor allem für seine Tracking-Anwendung GPS Fitness bekannt. Hardware-Produkte und Dienstleistungen wie zum Beispiel Online-Trainingsprotokolle, detaillierte Datenanalysen, Vergleiche zu anderen Benutzern und viele weitere Funktionen. Die Benutzer ermöglichen, ihren körperlichen Zustand zu verbessern. Während dieser Zeit hat das Logo auch mehrere überdauernde Entwicklungen. Das Logo der Marke im Jahre 1967 geschaffen ist sauber und einfach. Es ist nur Dreiband mit diesem Slogan, die Marke Dreiband. Am Anfang erschien es nur auf Schuhen und wurde dann auf verschiedene Gegenstände angewendet, zum Beispiel Sporttaschen, Tennisschläger, Textilien. Im Jahr 1972 wandte sich die Welt nach Deutschland, wenn die Olympischen Spiele in München eröffnet. Bei der Veranstaltung präsentierte Adidas ein neues Logo, das bleiben sollte: das Dreiblatt. Es symbolisiert die Leistung. Heute steht die Adidas Originals Kollektion für Lifestyle und Street. Die Zeiten können sich ändern, aber bleibt die Kleeblattqualität immer erhalten. Im Jahre 1993 wird die Division Original, 2002 Zukunft Sport Heritage, geschaffen, bringt den Tag-Verlies in den späten 1980 Jahren zurück und dann wieder Tag für die Serie Vintage, alte Bestseller, neue Ausstellung, die Marke in den 2000 Jahren. Im Jahre 1991 entsteht ein drittes Logo. Es ist die bekannteste heutige Band, Dreiband, die einen Berg repräsentieren, der vom Namen Adidas getragen wird, die für den Berg als Basis dient. Die Adidas Equipment Division, Zukunft Adidas Sport Performance im Jahre 2002, eine Linie von Schuhen und Funktionskleidung leistungsorientiert. Ihr Logo, die 3 Bars, symbolisiert durch den Berg die Herausforderung und das Ziel. Das Logo zeigt 3 Formen, die sich zu einer Raute zusammenfügen. Die schwarze Form in der Mitte stellt eine Person, das Erobern seinen Armen in Sieg und Feier sind. Dieses Logo erscheint auf allen Dokumenten der Adidas Salomon AG Gruppe, nicht jedoch auf vermarkteten Produkten. Ähnlich wurde im Jahr 2002 ein letztes Logo von japanischen Designer Yohji Yamamoto erstellt. Dieses hier, weniger bekannte, formt einen Globus, der durch 3 Bänder gekreuzt. Adidas kommuniziert mit 4 Logos entsprechend die verschiedenen Zweige der Aktivität. Jede Unterschrift ist spezifisch, aber enthält immer das 3-Streifen-Design. Adidas arbeitet auch mit Parley, um zu verhindern, dass Kunststoffabfälle in den Ozean gelangen und in Hochleistungsprodukte für Sportbekleidung umgewandelt werden. Seit April 2015, dem Tag der Unterzeichnung ihrer Partnerschaft, bieten sie regelmäßig Produkte aus recycelten Kunststoffabfällen aus dem Meer an. Ein Paar Turnschuhe ist gleich 11 recycelte Plastikflaschen,
5% Polyester und 95% Recycling-Kunststoff. Adidas hat sich diversifiziert, mithalten seine sportorientierten Vorgehensweisen, aber sie hat auch anderen Sektoren erobert, wie Musik und Lifestyle. In Bezug auf den Umsatz sind die Dinge klarer. Die klassischen Damen- und Herrenschuhe für die Straße verlieren an Turnschuhen, an bequemeren und mobilen City-Turnschuhen, die Materialien wie Textilien, Gummi und Kunststoff bevorzugen. In Frankreich stellen die Turnschuhe jetzt 50% des Marktes. Diese Entwicklung stellt ein breiteres Phänomen der Hybridisierung zwischen der Welt des Sport und Mode, basierend auf Werten wie Gesundheit und Selbstverbesserung. Es hat den Umsatz in der Branche gesteigert und den Absatz für Sportschuhmarken gesteigert. Diese außergewöhnlichen Ergebnisse sind die Frucht einer Marketingstrategie, selbst zwischen den Welten von Sport und Mode an der Kreuzung zu positionieren. Dieser ist der Trend Athleisure, der von Stan Smith Modellen illustriert wird, die in der Schule, im Büro oder beim Sport gleichgültig getragen werden. Gestartet in den Vereinigten Staaten hat sich diese Art und Weise in den meisten europäischen Märkten entstanden, sowie in den Schwellenländern. Es basiert auf Kult- und Vintage-Modellen, die die Gesicht von Marken aufwerten. Die Reihe Original Adidas erzeugt nun 2/3 des Wachstums der Gruppe. Die Dynamik dieses Segments ist auch mit einer aktiven Promotion verbunden. Take an example of it, but now I have to create for myself. Why? Fashion inspires music. Art, design, and sport together. Come on, Lives. let's create. Let's create. Die Mode-, Sport- und Showbusiness-Persönlichkeiten verwickeln. Diese Verbände haben Adidas ermöglicht, ihre Aktivität zu steigern. Durch die Berühmtheit des Stars und der Leidenschaften, die sie in der breiten Öffentlichkeit erzeugen. Adidas segmentiert daher sein Angebot durch technische Produkte, Sportbekleidung und das Beste aus der Mode. Es nutzt die zunehmende Ablenkung von Sportartikeln in der Welt der Mode. Eine Strategie, die einige für angemessen halten. Im Jahre 1986 die amerikanische Rapperin DMC hat My Adidas veröffentlichte in Huldigung der Mädchen von unten, die in Krisenvierteln hart arbeiten und glücklicherweise ihre Lieblingsschuhe haben, um ein wenig Glück auf den Beinen zu haben, und wir machen eine außergewöhnliche Werbung auf unfreiwillige Weise für die Marke. Die Band trug den Superstar bei jedem ihrer Konzerte während eines Konzerts in New York für 40.000 Franken. Während die Band My Adidas singt, fast alle Zuschauer schwingen stolz ihre 3 Stripschuhe der Marke. Einer dieser Zuschauer war ein Adidas-Mitarbeiter. Die Führung der deutschen Firma waren sehr überrascht. Im selben Jahr unterzeichnete Adidas einen Vertrag über $1 Million. Die Mitglieder der Gruppe waren die ersten nicht-sportlichen Mitglieder, die von der Drei-Banden-Marke gesponsert wurden. Diese Fusion von Kunst und Sport beendete nicht nur den Trend des Street Fashion, sondern auch die geboostete nicht-sportliche Promotionen in die Sportartikelindustrie und die Erschaffung eines Streetwear-Stils, der schnell verheerende Auswirkungen auf junge Menschen und auf der ganzen Welt haben wird. Bei den Jugendlichen der ganzen Welt machen wir. Im Jahre 2009, 25 Jahre später, würdigte die Marke die Rahmenband und kreierte eine Collectors Edition der Superstar 80, das die Gruppe ohne Schnürsenkel und Erhöhung trug. Weiße mit schwarzen Streifen. Basketball ist für diesen Anlass personalisiert. Man sieht den Titel der Single erscheint auf der Zunge. Das Datum 1986 auf der Rückseite der Schuhe erscheinen sowie die Initialen GMG sich auf J Master J, den Gründer der Gruppe 2002, ermodeten. Diese Zusammenarbeit wird den Weg für andere Künstler öffnen.
die ebenfalls einige Jahre später bei Adidas unterschrieben werden, zum Beispiel wie Pharrell Williams und Kanye West. Viele Künstlerinnen bieten Zusammenarbeiten mit den Schuhzeichen oder die Kleidungszeichen an. Pharrell Williams begann für seine Hit Happy, hatte die Möglichkeit zu arbeiten mit Adidas. Die Zusammenarbeit hat in 2014 angefangen. Adidas Marketingleiterin bläst für das Zeichen auf. Wir haben Pharrell Williams im Januar 2014 getroffen. Wenige Wochen später haben wir das gleiche Leiden zu den verschiedenen Ideen und sagt, was denkst du über 50 Farben für die Superstar? Also es ist wie, dass die Geschichte mit dem Erscheinen von 50 Superstar-Paar Schuhe begonnen hat. Adidas hat von Pharrell Williams Idee überzeugen können. Seitdem die Vermarktung von diesen Schuhen in 2015, die Verkäufe sind angestiegen. Die Lager hat in 2 Tagen geräumt, ein echter Erfolg. Der englische Sänger Chris Martin von der Gruppe Coldplay trug während Konzerte von 2005 und 2007 Adidas Schuhe. Der Sänger Jason Quay von der Gruppe Jamiroquai ist auch eine Getreue von Adidas seit 1992, wie Katy Perry, das einen Trainingsanzug von das Zeichen täglich trägt, wenn sie nicht auf der Bühne ist, wie Madonna und Freddie Mercury. Die Produktion von Adidas ist in Asien, besonders in China und in Kambodscha grundiert, weil die Arbeitskraft 2-mal weniger kostenintensiv als Europa. Die Arbeitskraft von diesem Land sind nicht mit das Arbeitsschutzgesetz und das Arbeitsrecht geschützt. Asien besitzt die Haupthäfen aus der Welt, deshalb es gibt einen aufkräftigen Seetransport. Die Gruppe ist deutsch beheimatet und verkauft sein Produkt in die ganze Welt. Adidas beschäftigt sich seit 117 Firmen und 56.888 Angestellten in die Welt in 2017. Adidas würde seinen Platz in die Welt zur Sportentwicklung beizutragen. Tatsächlich, das Sponsoring von Sportvereinen und von den Athleten lebt seit vielen Jahren. Aber die ersten Zeichen von Adidas Investition erscheinen in den 6. Jahren. Das Zeichen wird Sportereignisse wie die Olympischen Spiele und die Weltmeisterschaft von mehreren Sporten finanzieren, zum Vergrößern seinen Umfang und liefern Sportmaterialien und die Performance im Sport zum Verbessern. Adidas muss ein großes Einflussmarketing zu haben und genießt von Sport, seine Bedeutung zu verteilen. Zum Beispiel mit Fußball, das Zeichen sponsert Sportvereine, also Adidas, lässt Ausbauen von den Sportvereinen zu erlauben. Aber es lässt auch die Spiele bestücken und den Transferkosten von dem Spieler decken. Sport bietet eine bessere Sicht für das Zeichnen, das omnipräsent in den Alltag sein lässt zu. Seit 90 Jahren macht Adidas seine Artikel zum Wesentlichen des Sports. Die Marke ist heute nach Nike die Nummer 2 des Sportartikels bekommen. Diese Schuhe wurden berühmt durch die Verbesserung der Qualität und Entwicklung von Schuhen für jede Sportart, so dass jeder der spezifischen Bedürfnisse von Sportlern gerecht wird. Sie hat sich auch auf einem breiteren Publikum geöffnet und hat sich in unserem täglichen Leben etabliert. Die Marke wird im Alltag durch Fernsehen, Werbung, Musikvideo und Videos immer beliebter. Man kann sagen, dass jeder schon einmal ein Produkt von Adidas getragen hat.